gut mit mir zurecht. Zugegeben. Es ist nicht unbedingt leichter geworden, seit ich mit mir zusammen wohne. Andererseits komme ich mit mir ganz gut zurecht. Ja, es ist irgendwie ganz anders eben und auch ganz schön, wenn man nicht mehr alleine lebt. Liegt aber wohl vor allem daran, dass ich in der Regel recht tolerant bin und mir nicht immer alles gleich krumm nehme. Um ein ganz gewöhnliches Beispiel aus meinem überaus zufriedenstellenden Beziehungsalltag zu bemühen, Müll runterbringen. Da ist jetzt jeder mal dran. Und wenn ich mal nicht kann, dann mache ich es eben selber. Oder morgen. Oder so. Bin damit mir relativ großzügig. Besonders wenn man lang allein gewohnt hat, bislang auch niemand Rücksicht nehmen musste, kurz immer sein eigener Herr war, entwickelt man über die Jahre so bestimmte Eigenarten. Es gilt dann in der trauten Zweisamkeit, die verschiedenen Bedürfnisse unter einen Hut, geschweige denn unter ein Dach zu bringen. Jeder hat ja auch so seine Gewohnheiten, etwas, was Ordnung, Haushalt, siehe oben oder auch nur die Wahl des Fernsehprogramms betrifft. Ich höre zum Beispiel beim Frühstück gerne Musik und das auch möglichst nicht leise. Da habe ich mit mir erstmal einen Kompromiss finden müssen, was etwas Songauswahl und Lautstärke am Morgen betrifft. Ich habe mich dann mit mir so geeinigt, dass jeder mal entscheiden darf, was zum Kaffee so läuft. Und das läuft eigentlich ganz gut. Unterm Strich, und da bin ich inzwischen felsenfest von überzeugt, ist alles lediglich eine Sache des Wollens und der gegenseitigen Rücksichtnahme. Da stimme ich mit mir ganz überein und das habe ich auch schon im Vorfeld meines Zusammenziehens ganz offen und ohne Umschweife mit mir besprochen. Dass ich so gut mit mir klarkomme, liegt neben der bereits oben gerühmten Toleranz mir gegenüber, wohl aber auch daran, dass ich mich schon länger kenne. Ja, fast ein ganzes Leben eine Sandkastenliebe, wenn man so will. Ich habe mit mir schon einiges erlebt, bin mit mir durch dick und dünn gegangen, Enttäuschung, Höhenflüge, das ganze Programm. Derlei schweißt über die Jahre zusammen, so geht's aber doch. Und trotz aller Schwierigkeiten, die der gemeinsame Alltag so mit sich bringt, bin ich mir immer treu geblieben und das war bestimmt nicht leicht. Die Verlockungen lauern ja überall. Und es ist nicht so, dass ich nie Avancen bekommen und Gelegenheiten gehabt hätte. Aber das will ich mir gar nicht vorhalten, von wegen nur wegen mir bin ich bei mir geblieben und so. Fände ich nicht fair, schon mir gegenüber nicht. Ich hätte mir derlei nie verziehen. Klar, Meinungsverschiedenheiten, Streit, aber am Ende auch immer wieder Versöhnung, das ist bei mir wie jeder anderen guten Beziehung. Punkt. Gleichwohl ganz wichtig, es darf nicht so weit gehen, dass man nur noch zurücksteckt. Klar, einer ist immer der Dominantere und bei mir bin das meistens ich. Jeder braucht seine Freiräume, sonst gerät eine Partnerschaft leicht zum Gefängnis. Da kenne ich genug Beispiele im Freunde- und Bekanntenkreis. Derlei soll mir mit mir nicht passieren. Ich gehe deshalb auch öfter mal ohne mich aus. Mitunter frage ich mich hinterher dann, wo ich denn so gewesen bin, aber dann verlange ich von mir auch keine lange Erklärung. Muss ja nicht. Ich bin mir nicht nachtragend, selbst wenn es manchmal so scheint, vor allem für Außenstehende. Dann bin ich erstmal knatschig, kommt es auch mal vor, dass ich tagelang kein Wort mit mir rede. Da kann ich richtig stur sein. Aber im Grunde weiß ich ja, dass ich mit mir da gar nicht so sein muss. Das wird dann schon wieder und zur Versöhnung trinke ich mit mir beim gepflegten Selbstgespräch dann ein paar Bierchen. Kurz, ich nehme mich einfach so, wie ich bin. Vielleicht ist das ganze Geheimnis eines glücklichen Miteinanders. Und im Ernst, ich würde mich sehr vermissen, so ganz ohne mich. Ich weiß eben, was ich an mir habe. Aus der Reihe des...